Angedacht zwischen Rhein und Reden. Impulse aus dem Kirchenbezirk Germersheim. Der Jahreswechsel ist ja schon wieder ein paar Tage her und ich weiß nicht, wie es dir geht, ob du Vorsätze hattest für das neue Jahr. Aber vielleicht lohnt sich nochmal so ein kleiner Blick nach innen. Stimmt das alles so? Bist du mit dem, wie du bist, zufrieden? Mit dem Bild von dir, wie du eigentlich sein solltest oder denkst, sein zu sollen und so, wie du bist? Oder gibt es da irgendwo einen Graben dazwischen? Ich weiß nicht, ob du Peer Gynt kennst. Das ist der Held in einem dramatischen Gedicht, das am Ende des 19. Jahrhunderts entstanden ist, von Henrik Ibsen. Und dazu gibt es diese ganz berühmte Musik von Edvard Grieg. Dieser Peer Gynt ist sein Leben lang auf der Suche. Er sucht das, was ihn eigentlich ausmacht. Er sucht des Pudels Kern, vielleicht auch das, was die Welt im Innersten zusammenhält. Und dabei begegnet er ganz verschiedenen Figuren und Wesen. Auch in eine Welt von Trollen wird er in der norwegischen Sagenwelt entführt. Und immer leitet ihn die Frage: Wer bin ich eigentlich? In diesem Gedicht heißt es: Leben heißt dunkler Gewalten Spuk bekämpfen in sich, dichten, Gerichtstag halten über sein eigenes Ich. Und dann weiter: Da draußen unterm Himmelsgewölb bei den Menschen heißt es: Mensch, sei du selbst. Bei uns, den Trollen, heißt es dagegen: Troll, sei dir selbst genug. Mensch, sei du selbst oder Mensch, sei dir selbst genug? Über diese Frage habe ich lang nachgedacht. Wer bin ich denn eigentlich? Wie möchte ich unterwegs sein? Als Christenmensch lege ich da noch was dazu. Im Galaterbrief heißt es im 2. Kapitel: Nicht ich lebe, sondern Christus lebt in mir. Christus lebt in mir. Er ist meine Mitte, das, was mich ausmacht. Wie wäre es denn mal, diese Vorstellung mal auszuprobieren, wenn nicht ich mein eigenes Selbst produzieren muss und mich verbessern muss und so werden muss, wie ich sein soll, sondern wenn ich mir vorstelle, da ist Christus in mir, an Weihnachten Mensch geworden, genau dafür, dass er ein Stück von uns sein kann. Und mit dieser Vorstellung habe ich dann ein Gegenüber, eine Idee davon, eine Leitschnur, an der ich mich entlang hangeln kann. Christus in mir. Wie er gelebt hat, wie er auf Menschen reagiert hat, das wissen wir. Das will ich nochmal ausprobieren, mit dieser Vorstellung mich dem anzunähern, wie ich bin und wer ich sein soll. Christus lebt in mir. Angedacht zwischen Rhein und Reden. Impulse aus dem Kirchenbezirk Germersheim.